السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. और वो लोग जो उसे जोड़ते हैं जिसे जोड़ने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है. Und jene, die das Binden, was zu binden Allah empfohlen hat, und die Angst haben vor ihren Herrn und Angst haben vor dem falschen, vor der negativen Abrechnung, schlechten Abrechnung. In diesem Vers hat Allah erwähnt, jene Verbindungen zu binden, deren Bindung ist nicht nur hier erwähnt, dass sie verbunden werden sollen, sondern dass die verbunden erhalten bleiben sollen. Das heißt, ein Gläubiger, ein wahrhaftiger Gläubiger, den Allah das gläubige Wissen und Kenntnis gegeben hat, der kann sich nicht vorstellen, dass er solche Sachen macht, die Allah gegen den Wohlgefallen Allahs gehen. Wenn er also einst ein wahrhaftiger Gläubiger ist, zu Allah eine Verbindung eingeht und laut den Anweisungen Allahs auch andere Verbindungen etabliert, die Allah erwähnt hat, empfohlen hat, dann bleibt er standhaft dabei. Es heißt dann weiter, das ist das Kennzeichen eines Intelligenten und eines Gläubigen. Das heißt, dass er jene Verbindungen etablieren, die zu etablieren Allah befohlen hat. Also Muslim, der zweite Kalif, in der Erläuterung zu diesem Vers gesagt, ich möchte kurze Zusammenfassung vortragen. Er sagte, dass Allahs Gehorsam Allah gegenüber und in seiner Liebe soll man die höchste Stufe erlangen und dadurch unter seiner Anweisung und seiner Leitung wenden sich diese Menschen der Schöpfung zu. Und mit der Schöpfung haben sie gehen sie die Verbindung der Einheit und der Liebe ein und der Güte. Dann heißt es weiterhin, dass Allahs Gehorsamkeit und Liebe, dort versuchen sie deswegen die höchsten Stufen zu erlangen, damit
يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ وَيُخَافُونَ سُوءَ الْحِسَابِ, dass sie fürchten ihren Herrn und Angst haben vor schlechter Abrechnung, dass sie am Abrechnungstag schlecht dastehen. Sie haben die Ehrfurcht im Herzen vor ihrem Herrn, Khashiyat. Und laut Lughat, Khashiyat bedeutet, dass man etwas erkennt, wie hoch und wie erhaben und wie gut das ist. Und wenn man da die Furcht hat, dass das aus meinen Händen gleiten wird, dann sagt man Khashiyat. Das heißt, man hat Kenntnis über jene Sache, vor der man sich fürchtet. Und diese Furcht ist nicht deswegen, weil man Angst hat, dass einem Schaden zugefügt würde oder Schmerz zugefügt würde, sondern weil man die Gewissheit hat, dass diese Sache absolut erhaben und gut und großartig ist und nicht, dass ich irgendwas mache, dass ich dessen Nähe verliere. Und die beste Sache und die höchste Sache und die großartigste Sache ist, dass für einen Gläubigen ist das Wesen Allahs. Also es gibt nichts anderes außer ihm und nichts anderes außer ihm kann das sein. Wie es vorher schon erwähnt wurde, dass Gläubiger, wenn er Allahs Nähe erlangt hat, dass er dann sich der Schöpfung Gottes wendet, das ist das Kennzeichen des Gläubigen. Also diese Khashiyat, diese Ehrfurcht und Angst vor dem schlechten Darstellen bei der Abrechnung, das hat der Gläubige diese Bedenken, dass nicht, dass er dort schlecht dasteht, indem er Allah gegenüber nicht gehorsam ist und dass er deiner Schöpfung gegenüber nicht die Verbindung vielleicht verliert. Und er kann das nicht aushalten, dass Allah zornig zu ihm ist, dass Allah sich von ihm abwendet. In der Regel wird das so gesagt. Sondern selbst wenn er nicht ein wahrhaftiger Gläubiger ist, wenn er auch nur ein bisschen Glauben hat, auch dann will er das. Aber wir sehen in dieser Welt, dass es viele Menschen gibt, die den Heiligen Koran lesen, auch die Übersetzung dessen lesen. Auch erwähnen sie, dass sie Ehrfurcht vor Allah haben und sie mögen das nicht, dass sie von Allah her weggestoßen werden. Aber sie begleichen nicht die Rechte der Schöpfung Allahs. Die Anweisungen, die Allah gegeben hat, um die Beziehungen zu etablieren, die versuchen nicht, diese Verbindungen wahrhaftig zu etablieren und zu binden. Das ist ein Widerspruch, der in der Welt, in vielen Muslimen der Welt vorzufinden ist. Dass trotz des Wunsches und der Inanspruchnahme man das sieht. Und auch über die Ahmadis können wir auch nicht das mit 100%iger Gewissheit sagen, dass sie in dieser Definition reinkommen, die hier über einen Gläubigen gesprochen wurde, wie der Gläubige sich verhalten sollte. Vorerst möchte ich nur aus den Muslimen, den Eigenschaften der Muslime, nur eine Eigenschaft erwähnen, über die Allah sehr offen gesprochen hat, was sind die Eigenschaften eines Muslims, was er haben sollte. Aus den Eigenschaften des Gläubigen ist eine großartige Eigenschaft, die eben eingangs erwähnt wurde. Diesbezüglich möchte ich erstmal in Bezug auf die muslimischen Länder sprechen, wo die Gelehrten und die Regierungsmachthaber unter dem Namen des Islams und des Glaubens diese Eigenschaft oder diese Fähigkeit eigentlich entehren. Allah sagt, das ist das Zeichen der wahrhaftigen Gläubigen, Rahmau Bainahum, dass sie zueinander sind unheimlich gnädig und weichmütig und weißherzig im Umgang zueinander. Wie ich es erwähnte, diese Anweisung oder das Kennzeichen des Gläubigen, so wie unter dem Namen des Religions und des Namen des Islams, das entehrt wird, das ist nicht in einem Land
fast in der kompletten islamisch-muslimischen Welt sehen wir das. Mal weniger, mal mehr. Deswegen, das ist deswegen, dass die privaten Interessen eines jenigen haben Überhand gewonnen, vor dem Wohlgefallen Allahs zu erlangen. Schauen Sie sich Pakistan an. Jeden Tag werden Dutzende Menschen umgebracht. Ein Muslim bringt den anderen Muslim an. Wenn wir die Morde der letzten einigen Jahre uns anschauen durch die Streitigkeiten und so weiter, wenn man das alles aufzählen würde, würden das Tausende sein. Ich habe jetzt zwar nicht die richtigen Zahlen, aber wenn man die Zeitung liest, dann merkt man, dass jeden Tag Dutzende ermordet werden. Und außerdem ist auch noch, dass jedes Jahr durch Selbstmordattentäter vielleicht Hunderte, sogar mehr als Hunderte, vielleicht sogar in Tausenden, die jedes Jahr umgebracht werden durch Selbstmordbomben, Anschlagtäter. Und das wird alles unter den Namen des Glaubens und auf den Namen Gottes ausgeführt. Denn Allah hat eine Eigenschaft genannt, Rahmau Bainahum und Ashaddahumul Kuffar, die sind hart gegenüber den Ungläubigen, gegen den Kuffar, gegen den Leugnern. Und deswegen sagen die Gelehrten, man kann irgendjemand als Kafir bezeichnen und man kann gegen ihn machen, was man will. Jetzt haben wir die Lizenz dazu. Wenn so die Gedanken sind, wenn so das Niveau ist, dann jene, die eine Fatwa, eine Entscheidung geben bezüglich Kufr, du bist Ungläubiger und du bist Ungläubiger, die kommen eigentlich selbst laut der Anweisung Allahs und seines Gesandten unter der Fatwa, unter der Entscheidung des Kufrs. Auf jeden Fall in Pakistan äußerlich sieht man zwar, dass dort Friede herrscht, weil Regierung und Volk noch keinen Streit miteinander haben. Aber jene Länder, wo der Krieg vorherrscht, jene, wo auch die Angreifer sehr brutal sind, da töten die Muslime auch die Muslime, zum Beispiel Afghanistan. Da haben die Muslime gegeneinander ihre Kriegburgen aufgebaut und angefangen, Selbstmordangriffe oder normale Angriffe zu starten. Man sagt, in Afghanistan sind in den letzten 10 Jahren wahrscheinlich 50.000 Leute ermordet worden. Da sind wenige ausländische Soldaten, die gestorben sind. Auch selbst afghanische Soldaten sind wenige. Das sind Bürger, zivile Bevölkerung, die unschuldig zu Hause saßen oder draußen in den Geschäften unterwegs waren, die das Ziel eigener Menschen wurden. In Syrien insbesondere sind das Muslime, die einander bekämpfen. Und es wird gesagt, laut einer sehr vorsichtigen Einschätzung sind das ungefähr 70.000 Menschen, die dabei jetzt schon umgekommen sind. Die meisten sind unschuldige Bürger. In Ägypten, um eine Revolution eigentlich vorzutäuschen, Tausende Menschen umgebracht. In Libyen wurden Tausende Menschen umgebracht. Jetzt werden noch weitere umgebracht. In Irak 2003 bis jetzt wurden 600.000 Leute umgebracht. Trotz dessen, dass wir jetzt eigentlich den Krieg gestoppt haben, werden immer Menschen umgebracht. Und es wird gesagt, dass muslimische Länder die Satans Führer sind und dass die jetzt gegeneinander so vorgehen. Vor 2 Tagen kam die Nachricht, dass bezüglich Syrien, dass Saudi-Arabien von einem Land Europa nennt und die Gegnergruppe in Syrien, die damit mit Waffen sorgen. Und da sind auch Terroristen drin. Wenn die Regierung bekommen, dann wird das Volk noch mehr leiden unter der Brutalität.
als das, was die Menschen heutzutage sehen. Nicht nur des Landes, sondern auch die Umgebung wird den Frieden verlieren. Und nicht nur so, sondern das wird unter diesem Namen, dass sie hart sind, den Kuffar, werden sie den Weltfrieden zu stören versuchen. Wenn die muslimischen Länder, ein muslimisches Land, wo Brutalität und Ungerechtigkeit sind, die richtige islamische Art ist, dass die einer der islamischen Länder, ohne die fremden Leute reinzunehmen, miteinander das bespricht und versucht, Frieden herzustellen und die Rechte der Bevölkerung zu beschützen. Und das hätten sie machen können, wenn in Syrien vorher die Leute Albi, glaube ich, gewalttätig waren. Jetzt ist das Gegenteil. Vorher war wahrscheinlich die Regierung. Genauso gibt es Menschen, die jetzt Kontinente zur Gefahr werden. Wenn jetzt der Krieg startet, wird jetzt nicht wie die Kriege aus Europa starten, sondern das wird aus den östlichen Ländern. Also die muslimischen Länder müssen ihre Verantwortung verstehen. Es wäre wünschenswert, dass diese Menschen und diese Regierungen und Politiker, Regierungsgelehrten, dass auch diese Auffassung von Koran folgen würden. Das heißt, im Heiligen Koran Allah dazu, dass die Gläubigen sind Brüder. Also zwischen zwei Brüdern sollt ihr Streit nehmen und dass sie sich vertragen und so fürchtet Allah, damit euch Gnade Taqwa. Diese Menschen Taqwa würden, also Gott fürchten würden, wegen gegenseitiger Gnade, sie auch von der Gnade Allahs geerbt, wo Allah hier Muslime dazu aufgefordert hat. Am Ende des Verses hat Allah auch gesagt, dass großartiger Lohn ist für jenen Menschen, jenen Gläubigen, die gute Taten. Diese Morde, diese Situation der Ermordung, die ich erwähnt habe, das ist von jenen Ländern, wo Revolution eigentlich Gegnerschaft, Revolte da ist und quasi Krieg, weil andere reingekommen sind und eine Situation des herbeigeführt haben und haben gesagt, wie wollen die ihren Frieden anrichten? Obgleich die Muslime vorher schon, wenn sie sich Maubenhum hätten und vertragen hätten, wegen irgendwas, Streit oder Kriegssituationen hervorgekommen wäre, dann unter Aslihu Baina Akhwahum sollt ihr bei den zwei Brüdern sich vertragen lassen und man danach gehandelt hätte, dann hätten Fremde nicht kommen brauchen und die hätten auch nicht den Mut gehabt zu kommen. Auf jeden Fall, ich war dabei zu sagen, dass in diesem Krieg und in dem Streit verwickelte Länder sehen wir, aber jene Länder, wo wir eigentlich äußerlich Frieden sehen, dort schneidet ein Muslim einem anderen Muslim den Hals ab. Sich in Bangladesch an, wenn die Regierung gegen etwas, wenn irgendein Führer bestraft wird von der Regierung, seine Sympathisanten stehen auf und an Brutalität und anzurichten. Und auch Unschuldige werden ermordet. Was ist das für ein Islam? Welche islamische Lehre ist das, auf die Muslime sich jetzt beruhen und wonach sie handeln? Wenn sie das prüfen, werden sie sehen, dass Brutalität und Gewalt in den muslimischen Ländern am meisten vertreten ist. Oder unter den Diktaten des Islams ist der Muslim darin verwickelt. Das ist ein Pech, ein unglückseliger Zustand der Muslime oder der sogenannten Muslime, die die Muslime nennen. Allah hat das Zeichen des Wahrhaftigen genannt, dass er Bindung zu Allah, eine Bindung zu seiner Schöpfung stabil ist. Und dann insbesondere
dass in der Beziehung von einem Muslim zum anderen Muslim ist eine ganz besondere brüderliche Beziehung. Was ist das, wenn das nicht Recht und Unglückseligkeit ist? Dass umso mehr der Islam darauf hingewiesen hat, Taten zu verrichten, Frieden anzurichten und Liebe zu verbreiten, so viel wie der Islam darauf hingewiesen hat, umso mehr sind die Muslime jetzt abgekommen von dem Weg. Umso mehr gibt es unter diesen Menschen brutale und gewalttätige Menschen. Schauen Sie sich die christlichen Länder an, dann auch da wird Muslime als Streitanrichter bezeichnet. Dort in den Gefängnissen wird gesagt, dass Muslime eher mehr als Gefangene da sind, wenn man dann im Verhältnis zu der Bevölkerung sieht. Also das war die falsche, schlechte Lage der Muslime, die richten der verheißene Messias und Messias gekommen ist. Aber sie sagen, nein, wir brauchen keinen Muslim, keinen Rama und wir brauchen keinen Messias. Für uns reicht unsere. Wenn die Lehre ausreicht, dann haben die Ulama, die Gelehrten, wegen eigenen Ego und Interessen, die unterschiedlichen Gruppen, die gemacht haben, was ist das? Warum setzen Sie nicht auf die islamische Lehre? Warum gibt es so viele Gruppen und Unterschiede? Warum wollen Sie sich gegenseitig zerreißen? Warum wird diese Anweisung von Allah weder Verstand noch den anderen, die ihn folgen, beigebracht, dass sie ihren Herrn fürchten? Sie fürchten ihren Herrn nicht, noch fürchten sie die Abrechnung des Tages, den unschuldigen und vom Glauben fremden Volk. Betrügen sie mit eigenen Zungen diese Führer und diese, die Fatwas geben, die Entscheidungen, diese großartige Botschaft des heiligen Propheten Muhammad, die bis ans Ende der Welt ewig bleiben wird, weil Huzur das gesagt hatte, dass diese Botschaft immer weitergegeben werden soll. Diese Botschaft wurde an die Umma gegeben. Ihr sollt nicht vergessen, dass diese Menschen, sogenannten Gelehrten, vergessen. Nein, sondern die haben nicht vergessen, sondern man müsste sagen, wegen eigenen Interessen nehmen sie die Botschaft des heiligen Propheten, schmeißen sie hinter sich und erachten die Botschaft des heiligen Propheten als unwichtig und dann sicherlich führen sie Blasphemie gegen das Prophetentum. Der heilige Prophet hat bei Weda, letzten Hajj gesagt, am heutigen Tag sind eure Gelder, euer Blut und eure Ehren für euch haram und ehrenhaft, wie dieser Tag euch in dem Monat ehrenhaft ist. O Leute, bald werdet ihr euren Herrn, er wird euch fragen, welche Taten ihr ausgeführt habt. Schaut, nach mir sollt ihr nicht wieder Kaffee werden, dass ihr einfach die Hälfte abschlagt. Und wisset, der hier heute anwesend ist, er soll die Botschaft an jene richten, die heute nicht hier anwesend sind. Und es kann sein, dass er die Botschaft kommt, dass er besser versteht als jener, der gehört hat. Dann hat der heilige Prophet gesagt, habe ich Allahs Botschaft richtig an euch gerichtet. Diese Worte der heilige Prophet sind dreimal. Dann heißt das, wir sagten, ja, Rasulullah, Sie haben Allahs Botschaft richtig an uns und rübergebracht. So sagt der heilige Prophet, oh Allah, muss Zeuge bleiben. Jetzt, das ist die Botschaft, die gegeben wird und das sind die Taten, die wir sehen. Und nach diesen offenkundigen Anweisungen, was ist übrig? Die sogenannten Gelehrten, was haben sie noch? Dass trotzdem Gewalt anwenden und dass sie unter den
des Glaubens sich gegenseitig die Hälfte schlagen. Wenn es ist nicht so, dass diese Anweisung nicht benutzt, sondern entehren, sind die nicht selbst Tohine des anschuldig, dass die Propheten entehren, Blasphemie betreiben? Dann hat der Prophet gesagt, Muslim ist jener, dessen Zunge und dessen Hand der anderen Muslim geschützt ist. Können die heutigen sogenannten Muslime sich unter dieser Definition als Muslim bezeichnen? Die Ahmadis haben wegen ihrer eigenen Interessen Islam rausgenommen, die alle anderen Gruppierungen sich vereint haben. Auf jeden Fall, wir haben kein Problem damit. Allah sagt uns Muslime und wir sprechen Kalima, das Kenntnis, und aus dem Wissen sind wir Khuddam Khatam Mursalin, die Diener des Khatamun Nabi, und die anderen Gruppen außer den Armen. Auch sie, schauen Sie, wie brutal sie behandelt werden. Warum ist heute in Pakistan, wo an zwei unterschiedlichen Seiten Dutzende unschuldige Frauen und Kinder ermordet wurden? Was war ihre Schuld? Deswegen, weil sie so einer gehören, weil die sie nicht mögen. Deren Anzahl ist nicht so in der großen Zahl. Also jene, die gegen Ahmad gehen. Und jene Gesetze, die gegen die Ahmadis erlassen, um die Ahmadis am Hals zu fassen, genau das jetzt auf die Schia und greift die an und sie wird zum Ziel. Und dann diese Brutalität ist in jeder Gruppierung untereinander, wird es nochmal. Jede Gruppe wird es auf den anderen ausführen. Nochmal deswegen, weil ich sagte, weil früher sowas passiert ist. Früher hatten sie sich nur gegen die Ahmadis. Aber wenn ein Mund einmal an Geschmack gekommen ist und wenn sie dann drogensüchtig, dann gibt es ein Ende. Die haben jetzt Blut geleckt und haben den Genuss. Sie werden weiter das Blut vergießen und das passiert auch hier. Die Ahmadis, die den Wahrheit die Muslime, sondern uns ist der Umfang nicht jeden friedfertigen Menschen ein. Also Muslim hat so den Umfang erwähnt, wird normal gesagt, ein Muslim beschützt Muslim, andere Muslim, aber der Muslim ist nicht nur begrenzt auf Muslime, sondern das heißt Muslim jener, vor dessen also Wort und Hand jeder friedenliebende Mensch Schutz ist. Also das sind die wahrhaftige Bedeutung der Worte des Heiligen Propheten, die man durch Taqwa fährt. Und die Ulama haben keine Taqwa. Die sind hinter ihrem Ego und erschrecken von den eigenen Interessen. Folglich sind die auch fremd von dieser Kenntnis. Und solange ihre eigenen Interessen nicht aufhören, solange sie nicht Opferbereitschaft in sich erwecken. Und die Opferbereitschaft wird erwecken durch Rahmau Bainahum, dass man dessen Spirit versteht, dass man danach handelt. Also solange, egal wie großartig der ist vom Rang her, er ist vor allem nicht der wahrhaftige Gläubige. Und jener, der nicht der wahrhaftige Gläubige ist, der hat, was soll er die anderen Landen führen? Letzten Tag hat ein Maulvi Sahib in Pakistan die Aussage gemacht, die Ahmadis sind ein Geschwür. Wir wissen nicht, was der meinte, wo als Geschwür. Die Ahmadis sind ein Geschwür. Die Ahmadis, jene, die die wahre Lehre Allahs der Welt herbringen und sorgen dafür Heilung der Menschheit. Ahmadis sind jene, durch deren Wort hörend Nicht-Muslime sagen, die auch gegen den Islam eigentlich schreiben, auch die sagen, dass euer Islam der andere Islam oder der Islam der anderen Gelehrten, da gibt es einen Unterschied.
Sicherlich. Sicherlich. Dann müssen wir sagen, dass unser Islam ist jener, den der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gebracht hat. Unser Islam ist jener, den Lehren des Korans entspricht. Solange der Islam der Mullahs, der Hodjas, im Gegensatz dazu, also der Islam ist selbst gemacht. Und unter dem Namen der Religion spielt das eigentlich die private Interessen. Möge Allah die Muslim-Umma öffnen, Herzen öffnen und möge Allah die Kenntnis über den wahren Islam geben, was heute die wahrhaftigen Diener der Heiligen Propheten Muhammad in der Welt verbreitet. Amen. Auf jeden Fall außer dieser Sachen, die ich anfangs erwähnt habe, dass wir über uns selbst auch nicht 100% Garantie geben können, dass wir in jeglicher Art, jeder Ebene, dass wir diesen Anweisungen Allahs folgen, dass wir ein Beispiel von Rahamau Bainahum, das heißt, dass die gnädig zueinander sind. Und wenn jeder sich selbst überprüft, dann wird man darauf gelegt werden und man wird sehen, dass wir auch nicht Einbildungen verworfen sein sollen. Nicht auf großer Ebene, nicht auf kleiner Ebene. Wir uns selbst nicht. Und wenn man auf unserer Ebene solche Sachen anfangen, die arten aus zu großen Problemen und Schwierigkeiten und Krümmen. Wir wünschen zwar für uns Gnade, Vergebung von Allah, aber gnädig zu anderen gegenüber zu sein und zu vergeben, das finden wir nicht. Wenn wir mit diesen Gnadengefühlen, Herzlichkeit auch die anderen berücksichtigen, dann hätten viele Probleme und Probleme nicht sich lösen. Also des Gerichts, das in der Torah ist. Allah sagt im Heiligen Koran, Walyafu yasfahu. Allah tuhib an yaghfirallahu wallahu ghafur. Also soll sein, dass Vergeben und Wegsehen. Mögt ihr nicht, dass Allah gnädig zu euch und für euch vergibt und Allah ist allvergebend und allbarmherzig und wieder gnädig. Der verheißene Messias Islam hat diesbezüglich gesagt, dass ihr sollt die Sünden der anderen Menschen vergeben und ihre gerechten Fehler sollt ihr vergeben. Wollt ihr nicht, dass Allah euch auch vergibt, dass Allah euch eure Sünden vergibt? Er ist Ghafur Rahim. Also Allahs Gnade und Vergebung. Wer ist das, der Gnade und Vergebung nicht wünscht? Jeder Mensch, der an Allah fest glaubt, sein Wesen, der in diesseits auch die Gnade Allahs braucht und auch jenseits. Er wird von Allah sich um seine Fehler zu vergeben, ist er jederzeit im Wunsch und in der Hoffnung. Wenn das so ist, dann sagt Allah, wenn ihr das wollt, dann müsst ihr auch diese Eigenschaft von mir nehmen. Zu meinen Dienern sollt ihr eure Binden mit Gnade pflegen, weiterführen. Zugleich möchte ich einige Hadith vortragen, weil ohne die ausführlich zu deuten, das sind einfache Überlieferungen des Heiligen Propheten, die diese Thematik noch näher erläutern. Also Anas bin Malik noch berichtet, dass ich den Heiligen Propheten Muhammad sagte, jener Mensch, der mehr Geld von Allah will oder will, dass er länger lebt oder Güte über Güte gesprochen wird, der muss zu seinen Verwandtschaften, zu seiner Bande sehr gute Beziehungen pflegen und sie vergeben und gnädig sie behandeln. Hazrat Amr bin Shaykh berichtet von seinem Vater und seinem Vater, das heilige Prophet sagte, jener Mensch hat uns gemeinsam, der nicht gnädig zu klein ist, der die Ehre der Größten nicht achtet.
also sie nicht ehrt. Also dieser Hadith, in Kindheit auch gelesen, gehört, auch hier das immer wieder erwähnt, aber nachdem wir das hören, vergessen wir das. Wir gehen aus der Moschee oder von Al-Sagar und vergessen das. Also Abdullah zu berichtet, dass der Heilige Muhammad sagte, dass die komplette Schöpfung ist Allahs Verwandtschaft. Also Allah hat von seiner Schöpfung jenen Menschen am besten, der seiner Verwandtschaft am besten im Fall ist und deren Bedürfnisse berücksichtigt. Bedürfnisse berücksichtigt man nur dann, wenn man füreinander bereit ist, sich zu opfern und gnädig zueinander ist, Schmerz füreinander fühlt und liebt. Abdullah bin Amr berichtet, dass der Heilige Prophet sagte, dem gnädige Gott gnädig sein. Seid gnädig zu den Weltlichen, dann wird der im Himmel gnädig zu euch sein. Dann Hazrat Jabir berichtet, dass der Heilige Prophet sagte, wie er 3 Sachen in sich hegt, dann nehmt ihn in seiner Schutz in seiner Gnade, wird ihn ins Paradies, in sein Paradies führen. Das erste ist, dass er gnädig zu den Schwächen ist. Zweitens, dass er seine Eltern, Mutter und Vater liebt. Drittens, dass er seine Diener und Untertanen behandelt. Hazrat Aisha Siddiqa berichtet, dass der Heilige sagte, Allah ist mütig, mag Weichmütigkeit und so viel wie er Weichmütigkeit belohnt, so ist die Belohnung nicht der Härte. Und also was mit Weichmütigkeit zu lösen geht, das soll man mit Weichmütigkeit lösen. Dann berichtet Hazrat Aisha auf den Heiligen Prophet Muhammad, dass man umso mehr Liebe und Weichmütigkeit in einer Sache dran ist, desto mehr wird es zur Ziele dessen. Wenn man die Weichmütigkeit nimmt, desto hässlich wird das. Also Härte macht hässlich die Taten und die Menschen entfernen sich davon. Das heißt, Weichmütigkeit und Weichherzigkeit ist auch Schönheit. Dann heißt das, sagt, sollt ihr euch sagen, auf wen das Feuer verboten? Verboten ist es bei jenen, der in der Nähe der Menschen lebt. Das heißt, er die Menschen nicht hasst, der weichherzig ist, dass er Erleichterung für die Menschen schafft und ihnen hilft. Diesbezüglich möchte ich die Amtsinhaber insbesondere ansprechen, dass diese tieferen Emotionen in jedem Amtsinhaber, insbesondere in der Jamaat-Amtsinhaber, vorzufinden sein müssen. Das sollte eigentlich die Eigenschaft des jeden Ahmadis sein, aber der Amtsinhaber, der die Jamaat-Verantwortung trägt, der darf, egal, selbst wenn er immer wieder in sein Buch kommt und ihn kontaktiert, niemals soll er ihn übel ansprechen und soll ihn immer mit herzlich willkommen heißen. Denken Sie immer, dass die Jamaat Mitarbeiter, egal welcher Mitarbeiter, in keiner Lage soll er die hohen moralischen Werte nicht verlassen. Soll nie eine Lage kommen, wo auch ganz leicht es zu merken ist, dass die höchste Moral nicht angewendet wurde. Also man soll versuchen, umso mehr Erleichterung schaffen kann, umso mehr Weichmütigkeit man anwenden kann, das muss man versuchen. Dann hat Abu Hurairah berichtet, dass der Prophet Muhammad sagte, durch Sadaqah, also Almosen, wird das Geld nicht weniger. Und wer den anderen ihre Schulden vergibt, Allah gibt ihm noch mehr Ehre. Und jemand anderen seine Schuld zu vergeben, ist eine Entehrung. Möge Allah diese Huld auch in unserer Jamaat etablieren. Dann hat Hazrat Anas berichtet, dass der Prophet Muhammad sagte, ihr sollt keinen Zorn miteinander in sich kriegen und kein Neid und ihr sollt nicht abwetten von den anderen und bricht die Bindungen, sondern seid Diener und Brüder zueinander. Kein Muslim darf länger als 3 Tage Streit zu seinem Bruder, der sich von ihm abschneidet. Also Abu Hurairah berichtet, dass der Prophet
Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, ihr sollt nicht wichtig sein zueinander, ihr sollt nicht versuchen, den anderen Schaden zu und dadurch Preise erhöhen, ihr sollt nicht sich abwendig wenden von dem anderen, gegenseitig, sondern ein Geschäft, anderes Geschäft einwerfen, also sich das Geschäft durch Geschäft stören. Ein Muslim entehrt seinen Bruder nicht. Dann sagte der Heilige Prophet, zeigte auf seine Bruder und sagte, Taqwa ist hier. Und das hat der Heilige Prophet noch zum 3-mal wiederholt. Und dann hat er gesagt, für die Unglückseligkeit eines Menschen reicht das, dass er seinen muslimischen Bruder erniedrigen Blick sieht. Für jeden Muslim ist es das wichtig, dass er die Ehre und das Geld und Eigentum des anderen Muslims schützt und ehrt, und ist verboten für ihn. Möge Allah uns alle dazu bringen, dass wir das annehmen können. Amen. Hazrat Abu Huraira berichtet, dass der Prophet sagte, dass Allah am jüngsten Tag sagt, wo sind die Menschen, die für meine Erhabenheit und Großartigkeit gegenseitig geliebt haben. Heute, wo außer meinem Schatten kein anderer Schatten ist, werde ich ihnen von meinem Schatten, möge Allah uns dazu bewegen, dass wir die Liebesbeziehung zueinander und Gnade zueinander ehren, dass wir zu jener Jamaat sind, die der Islam und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam angewiesen haben, wie deren Wunsch war und wie sie uns gehen wollten. Und auch den Weltfrieden, dass auch Jamaat Ahmadiyya für den Weltfrieden, die Muslime, dass sie den wahrhaftigen Dienst des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam anerkennen, und dass sie verstehen, wie wichtig das ist, gegenseitig zu lieben. Das möge das so sein, dass die Führer, die brutal sind, dass sie das aufgeben, dass sie ehrlich sind zu ihrem Volk und ihren Untertanen, und auch das Volk in den der Selbstsüchtigen, dass sie nicht in deren Händen, sondern dass sie selbst nachdenken und dass sie die Richten suchen nach Anweisungen Allahs und dass sie versuchen, sich danach zu verhalten. Und dass Länder, die unter den Herrscher der brutalen und ungerechten und gewalttätigen Kräften sind, möge Allah die muslimische Welt, insbesondere die ganze Welt, möge Allah die von diesen Händen befreien, damit wir die Lehre des Islams noch besser, noch schneller in der Welt verbreiten können. Möge Allah uns fähigen. Amen. Heute Nacht werde ich ein Schreib verrichten. Das ist von Nasra Sahiba. Sie war eine amerikanische Ahmadi aus Amerika. Am 18. Februar 2013 ist sie von uns gegangen. In 1927 in Amerika wurde sie geboren. Ihr Vater war Pfarrer und sie hatte selbst Interesse in Christentum, aber in Buddhismus hatte sie Interesse, aber hat als Religion das angenommen. In 1949 hat sie Dr. Khalil Nasser durch Khalil Nasser, der von uns gegangen ist, hat sie angenommen, und in 1951 hat sie Nasser Marhum heiratet. Marhum auch von uns gegangen, der viele Jahre auch der Sadr Jamaat dort. Dann ist die Familie nach Milwaukee gezogen. Dann hat sie außer ihrer Familie noch 3 andere Familien unter die Bildung und Erziehung genommen. 1950 war sie die Sadr Lajna. 81 bis 50 war sie wieder die Sadr Lajna, Präsidentin in der Region für Frauen. Und sie hat als Lajna Maila Majalis verwacht, und dann war sie auch Präsidentin, hat 85 bis 89, glaube ich, unterschiedliche Ämter begleitet. 95 war sie wieder Präsident. Sie hatte sehr gerne Tabligh gemacht, also hatte Pamphlete und Flyer
gedruckt und verteilt in den Bussen während der Reisen. Sie Jamaat-Literatur dabei und verteilt. Bibliothek, Schulen hat sie viele Koran-Exemplare gegeben, in Radio und Fernsehen hat sie viele Beiträge gegeben. Über 50 Personen durch sie in die Jamaat konvertiert, haben gemacht. Sie war sehr reichherzig und wegen ihrem guten Verhalten waren viele Frauen, die zu ihr kamen, um sie zu treffen. Sie war eine sehr gute Lehrerin und auch die Ahmadi hatten sie immer als Mutter gesehen und sie hat mit sehr viel Liebe Menschen erzogen und sie geleitet. Hatte den kleinen Mädchen die Qadr beigebracht, Islami und Moralen beigebracht und des Weiteren hatte sie beigebracht, wie man westlichen falschen Traditionen sich davor schützen kann, weil dort aufgewachsen war. Also viele Kinder oder auch Erwachsene leiden manchmal unter diesem Einfluss. Zu ihrer Mutter hat sie sehr lange Tabligh gemacht und dass sie dann 85 Mutter wurde dann Ahmadi und Mutter erst in 98 gestorben, aber bis zum Schluss war sie sehr aktiv, kam immer zu einer Frau. Sie war auch trotz all das sehr aktiv in Jamaat-Aufgaben und hatte Khilafat und die Jamaat-Organisation gelebt und sie hatte auch mit mir Mullah Allah die Ränge erhöht. Sie hat 9 Kinder und 22 Enkelkinder. Möge Allah sie alle auf dem guten Weg führen und möge Allah sie zu den Erben ihrer Städte machen. Amen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.